Ja, hallo und herzlich willkommen zu Let's Play Trouble in Meinem Welt 1. Also 1 auf EU-Servern und nicht auf US. Ich bin umgestiegen. Ja, ok, probieren wir noch eine Kiste. Ach, schade. Nicht alles, aber jetzt kriegen wir da vorne alles. Ok, ähm, ja. Ja, was ich sagen wollte, ich bin umgestiegen. Von US auf EU. Oh, nein, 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 nein. Okay, dann rennen wir zu der da drüben, ist das auch überall. Ja, ich bin umgestiegen auf EU, weil US für mich sehr viel geleckt hat. Und gehangen halt, ja. Ja, und jetzt bin ich einfach auf EU. Und, ähm, bald werde ich mir ein Premium kaufen, weil bei den EU-Servern ist es halt richtig schwer drauf zu kommen. Also, wenn man mal dann draufkommt, ähm, ja. Dann sind die sowieso, wird man dann wahrscheinlich eher gekickt, weil diese ganzen Premium-Spiele einen dann kicken. Ich hoffe mal, dass ich Traitor werde. Ach ja, und ich hab jetzt ja nicht so viel Karma, weil ich ja... Und drücken... Nein, aber wir sind Traitor. Das ist geil. Sofort mit hier gekämpft. Äh, wir haben kein... Das ist ja mal leck. Alt. Hm, hat er den Wimsch auch okay. Kochscheiße, ich glaub, der verrät mich jetzt. Egal, was soll ich machen? Soll ich auf den Knopf hinten drücken? Ich probier's. Hm, wird... Scheiß blöd. Ja, okay, hoffentlich hat mich keiner gesehen. Hoffe ich mal. Ist das keine EP? Oder XP? Ja. E1, Creeper-Pfeiler. So, der ist nach oben. So. Hin? Komm hoch, hoch, hoch. So, hier oben. Das ist mal geil. Okay, das reicht. Jetzt gehen wir woanders hin. Wenn wir sonst nicht wieder so sind, weil ich nicht mehr kann. So. Was ist da rein? Weg, weg, weg. Schaff ich nicht mehr. Schaff ich nicht mehr, glaub ich. Nee. Ich bin tot. Oder? Glück? Nee. Ich bin tot. Egal. Die Aufnahme war trotzdem geil. Jetzt trifft mich gleich noch sowieso jemand. Gleich. Oder? Ich bin tot. Uh. Also, ein halbes Herz nur noch. Uh. Von der Seite. Egal, man. Das waren richtig geil viele Kills, ja. Dann sehen wir uns halt mit der... in der nächsten Aufnahme. Tschö. Bööö. Das war geil. Das war geil. gigantic. Bööö.